Musik Eines Tages schwamm auf dem Fluss eine Kiste vorbei. Der kleine Bär fischte die Kiste aus dem Wasser, schnupperte und sagte, ohoho, Bananen. Die Kiste roch nämlich nach Bananen. Und was stand auf der Kiste geschrieben? Pa-Na-Ma, las der kleine Bär. Die Kiste, die Kiste, die Kiste. Die Kiste, die Kiste. Die Kiste.